Herzlich willkommen in meinem Dachstudio. Das heutige Lied ist wieder so ein Dialoglied, wie wir es schon manchmal hatten. Nicht ganz stimmig in sich. Am Anfang wird von dem Wald und den Vögeln gesungen, aber nachher geht es natürlich wieder um die Liebe. Meine Mutter hat dieses Lied unheimlich gerne gesungen. Ich weiß nicht, wir haben es hunderte von Malen gesungen. Ich ging durch einen grasgrünen Wald, da hörte ich die Vögelein singen. Sie sangen so jung, sie sangen so alt, die kleinen Vögelein in dem Wald. Die hörte ich so gern. Sing zu, sing zu, nur vornachtigall. Sing mir von meinem Feindsliebchen. Sing mir es so hübsch, sing mir es so fein. Heute Abend, da werde ich bei ihr sein. Will ruhen in ihren Armen. Der Tag verging, der Abend kam, Feindsliebchen kam gegangen. Er klopfte so leis mit seinem Ring. Steh auf, mein Herz allerliebstes Kind. Ich habe schon lange gestanden. So lange gestanden hast du noch nicht. Ich habe noch gar nicht geschlafen. Ich habe gedacht, wo ist mein Herz allerliebst dahin? Wo bist du so lange geblieben? Wo ich so lange geblieben bin, das kann ich dir, Liebchen, wohl sagen. Wohl bei dem Bier, wohl bei dem Wein, da wo die schönen Jungfrauen sein, da bin ich ja alle Zeit gerne. So ein Lauser, nicht? Beim Bier und beim Wein, da ist er alle Zeit gerne. Und sie hat gewartet. Aber so ist das ja oft. Na gut. Also damit einen herzlichen Gruß an alle, die immer warten auf jemanden, der dann beim Bier und Wein sitzt, dass sie nicht zu lange warten müssen. Und natürlich einen herzlichen Gruß an alle in den Altenheimen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.